Erleben Sie Premium-Atmosphäre für Ihr Wohnzimmer. 8 stimmungsvolle Kaminimpressionen, 4 Sound- und Musikoptionen, ausgewählte Highlights der klassischen Musik. Und als exquisites Extra für die perfekte authentische Kaminatmosphäre das 5.1 Surround-Klangerlebnis der Klassik-Highlights, unterlegt mit dem Originalton des Kaminfeuers. Außerdem exklusiv kompilierte chillige Lounge-Tracks deutscher Top-Produzenten. Natürlich können Sie auch einfach nur zum Klang knisternder Flammen entspannen. Über 3 Stunden Laufzeit, unglaubliche 32 Atmosphäre-Variationen. Erleben Sie Premium Kamin, mehr als heiß.